Ja, grüß euch miteinanner, liebe Leute, heit bei einer neuen Folge Train Sim World 2. Ihr kennt ja die Spur, net? Es ist ein Dreck und deswegen machen wir's. Mit dabei heute Schaffner Fabi. Ja, grüß euch miteinander, Baum. Heit bin ich aa mit dabei als Schaffner. Schaffner. Ah, gut, zack. Und ich hab schon ein bissel neigeluat, also was uns heute erwartet, ist eine ICE-Fahrt bei Kälte, was bedeutet, Ei, ei, ei. es ist wohl vereiste Strecke. Net? Aber mehr weiß ich jetzt aa net. Also ich kann mir halt vorstellen, dass die Bremswege, sag ich mal, ja, schwierig sin. Ja. Lassen wir uns mal überraschen. Alle. Jetzt pass Obacht. Willkommen im Hauptbahnhof Köln, okay. Von Frankfurt nach Brüssel. Gut, Türen öffnen, sagt er. Also ICE fahren wir, hat er gesagt. Genau. Wo war jetzt? Jetzt müssen wir erst einmal die Leit reinlassen. Ist ja klar. Aber ich find immer, oh, Türsteuerung. Wir müssen, na, halt, jetzt bin ich ausgestiegen. Ich muss erst einmal schauen, auf welcher Seite die einsteigen können. Hä? Schaut mal nach rechts aus, oder? Wo ist da der Bahn? Oh ja, rechts. Okay, das heißt Türsteuerung rechts öffnen. Hat hingehaut. Optimal. Hat hingehaut. Schau, jetzt steigen sie aus. Jetzt steigen sie alle aus. Das sind Drecksäcke. Okay. Naja, mir soll's recht sein. Ja, immer erst die, die wo drin sin, rauslassen. Ja, klar. Dann geht man nei. Ist ja klar. Und der für die Neie nei. Aa wenn keiner will, aber gut. Da links oben ist unser Zeitplan, oder? Ja, genau. Also wir müssen quasi in 10 Sekunden abfahren. So, jetzt darf ich zumachen wieder. Wenn sich aber die Leute nicht beeilen, dann muss ich rüber. Beide Seiten schließen. Pass Obacht. Ja, die schaut doch gut aus. Okay, Türen verriegeln. Zugbremse. Ja, jetzt packen wir's. Jetzt fahren wir. Zugbremse ist das. Haben wir gelöst. Genau, jetzt darf er fahren. Wie war jetzt das nochmal? Ich glaub, auf A kann man Gas geben. Gut. Warum fährt er schon wieder nicht? Ja, liebe Gäste, es gibt jetzt noch Störungen im Cockpit. Ja. Gleich haben wir soweit. Alter. Ja, ist ja Lokfahrer, der findet sich noch zurecht. Das ist halt seine erste Fahrt im Schnee. Ja, es ist schwierig. Was ist das? AFB? Okay. Also, das war Bremsen. Genau, die ist draußen. Ja, und jetzt müssen wir Gas geben. Leistung. Ah, ich glaub, die muss ich erst aufladen, glaub ich. Da dürfen wir noch keine Leistung geben. Oh, warte mal, vielleicht muss ich auch noch den Schalter, dass wir vorwärts fahren. Da hat's auch mal irgendeinen Schalter gegeben. Richtung vorwärts, ist aber eingestellt. Okay. Jetzt geben wir Gas. Jetzt darf man eigentlich Vollgas geben gerade, ja. Jetzt. Also Handbremse ist draußen, gell? Handbremse ist draußen. Zugbremse ist auch draußen. Hey, was macht? Hä? Hä? Woran hängt's denn? Also wir entschuldigen uns für die Verspätung. Ja. Gleich geht's weiter. Du redst dich so leicht. Ja. Ah, gut. Oh, jetzt, er fährt, er fährt. Jetzt haben wir's. Jetzt, ja, jetzt geht's los. Jetzt fährt er. Jetzt gibt er Gas, der Hund. Haben wir bloß knapp 2 Minuten Verspätung. Das ist annehmbar. Ja, das ist noch im Rahmen, sag ich mal. Das ist im Rahmen. Ja. Okay. Da bin ich anders gewohnt von anderen Zugunternehmen. Mit weitaus schlechtere Fahrer, weißt du. Aber hallo. Oh, jetzt packen wir's. Ja, gute 35 dürfen wir fahren. Das halten wir natürlich ein, ist ja ganz klar. Alle. Wir wollen noch nicht geblitzt werden. Na. Aber er sagt mir, in 200 Meter darf ich auf 70 Gas geben. Schauen wir mal. Jetzt fahren wir erst einmal nach Horrem. Horrem. Wo ist denn das? Das muss irgendwo da bei Köln sein, weißt du? Bei Köln. Köln. Aber ich hab gelernt, über einen Ort fahren heißt, man muss da nicht halten. Da hab ich nämlich auch schon mal 5 Minuten verplempert. Oh. Ja. Oh. Waren die Fahrgäste nicht glücklich? Nein, da ist nix gegangen, sagt er. Ah. Aber du kannst ja gleich mal anfangen mit dem Fahrkartenzwicken. Ah ja, da kann man eigentlich gleich mal durchgehen. Ja. Kannst du eigentlich auch von deinem Cockpit da aufstehen? Kann ich tatsächlich, aber. Während am Fahren? Ja, schau her. Was? Ja. Ja, schau halt hin. Ah, dann gehen wir doch einmal durch, oder? Ja, du musst das machen, weil ich hab das schon mal ordentlich verkackt und dann war die Fahrt vorbei. Und jetzt muss ich eh Gas geben, weil dann Gehn mer in unsern Zeitplan rein. Ja. Ja. Aber wo han do überhaupt die ganzen Leit? Ja, die hocken wahrscheinlich nicht drinnen, weil die erst zusteigen, schätz ich mal. Weil jetzt, es san ja wirklich in Köln alle ausgestiegen. Es san, ja, es san grad alle ausgestiegen, eben. Ja. War schon e Frechheit. Es san erst mehr Leit kommen. Ja. Pass Obacht, jetzt könnt mer nur das Licht anmachen, wenn mer das Licht finden. Oh, aber normale Fernlicht. Okay. Also jetzt, also Licht haben mer an, das passt eh. Optimal. Schönes Fernlicht. Oh, warum kommen eigentlich die 17 Kilometer nicht weiter her? Wahrscheinlich, weil wir so langsam sind. Das müssen wir doch irgendwann einmal einen Kilometer zumindest schaffen. Ja, ich mein auch. Also jetzt dürfen wir ja grad einmal 65, ich glaub 80 oder was fahren. Bin immer ein bissel vorsichtiger, weil das gibt mehr Punkte, weißt schon. Dass der Günther auch vorwärts kommt. Oh, schau her, 16 Kilometer. Jetzt haben wir's geschafft. Ja, jetzt sind wir schon weitergekommen. Ey, aber echt gut gemacht da, auch mit dem Schnee. Wenn du durch e Brocken durchfährst, da ist kein Schnee dann auf der Fläche. Das haben sie doch damals mitgedacht. Realistisches Design. Ja, schau, da ist der Herbert vorbeigefahren. Haben wir ihn gleich gegrüßt. Ja, freilich, da musst du schon grüßen. Sonst gehörst der Katz. Aber hallo. Ja, also in 100 Meter könnt mer 140, vielleicht, ja, lässt er uns, weißt schon. Nein, er macht nicht. Ja, wir han ja immer noch gar nicht aus dem Bahngelände raus. Ja, nicht so richtig, wir han ja immer noch die ganzen Spuren. Ja. Darf man dann einmal rausfahren da? Ja, weil das verzwickt ist immer, weißt schon, oben rechts zählt er runter, ab wann ich schneller fahren darf. Aber in meiner Anzeige von der Geschwindigkeit, da ist immer dieser rote Punkt. Ja. Und der zählt aber, das ist das Problem. Na, jetzt ist er bei 140, oder? Jetzt können wir Gas geben. Jetzt können wir Gas geben. Jetzt geben wir Gas. Schreib da an. Die Spur ist ja nach realistische Orte, sag ich jetzt mal, designt, oder? Ja, ja. Ist der Kölner Bahnhof so riesig? Ja, also ich bin schon zweimal da gestrandet, sag ich jetzt einmal. Also ich war da schon zweimal mit dem Zug und der schaut tatsächlich genauso aus. Also das haben sie eigentlich gut gebracht, ja. Okay. Doch, doch. Ich mein, ich sag einmal, die Umgebung, das ist wahrscheinlich schon Copy and Paste, diese Häuser. Ja, ich glaub nicht, dass die das alles einzeln machen, aber. Naja, wobei, wenn du jetzt überlegst, für 30 Euro e Streck freikaufen, weißt schon. Naja, die muss schon realgetreu sein, gell? Dann muss sich das schon rentieren. Überleg einmal, 30 Euro. Oh. Jetzt dürfen wir aber sogar noch ein bissel Gas geben. Ja, aber da war grad ein gelbes Signal über mir, drum bin ich grad ein bissel vorsichtig. Okay, da vorne ist grün, gut, dann geben wir Gas. So, gelb ist abbremsen oder was? Ja, gelb heißt, glaub ich, dass das nächste Signal rot wird dann. Ja. Also so eine Vorwarnung, aber das hat auch schon mal nicht hingehauen. Schau hier, Belohnung. Jawohl. Ah, die einzelnen Züge haben dann auch dann noch mehr Level, oder? Möglich. So weit bin ich noch nicht durchgestiegen, muss ich zugeben. Ich glaub, das gibt für den Günther ein Level. Ja. Und dann gibt's für jeden Zug, den wo er fährt, noch ein separates Level quasi. Das kann gut sein. Ist da grad gestanden, bloß für den ICE oder insgesamt? Na, da ist grad bloß für den Zug quasi Level 5. Ja, weil er gesagt hat, der Günther ist ja schon Level 8. Eben. Weil er hat ja irgendwie gesagt, ich bin insgesamt 160 Kilometer gefahren. Jetzt können wir aber anziehen. Jetzt ziehen wir auf 250, ziehen wir jetzt an. Naja, die 12 Kilometer, die musst runterreißen, gell? Wahnsinn, das bei Schnee und Eis, weißt schon. Oh. Ah. Solang nichts auf der Fahrbahn liegt, ist alles gut, gell? Ja, die werden schon alles freigeräumt haben, mein ich. Im Vorhinein. Jetzt zieht er gescheit an. Jetzt dürften die Kilometer dann purzeln da. Müssen wir dann schauen, dass wir aber auch frühzeitig wieder bremsen, gell? Das ist das Nächste, ja. Weil sonst schießt drüber über die Haltestelle. Naja gut, über einen Ort fahren heißt ja prinzipiell nicht stehen bleiben. Nicht stehen bleiben, aber tatsächlich muss man langsam durch die Orte durchfahren. Also ich kann mir sehr gut vorstellen. Du kannst ja da nicht durchrasen. Nein. Also ich glaub, da kommt dann tatsächlich noch eine Geschwindigkeitsbegrenzung irgendwann. Das sagt er mir aber hoffentlich. Jetzt gehen wir mal runter vom Gas. Jetzt schert er schon ganz schön an. Mit dem Schnee, das ist ja sauber gefährlich, weißt schon. Obwohl wir eigentlich die ganze Zeit bloß grad fahren, gell? Ja, stimmt. Das ist eine angenehme Strecke, keine Kurven und nix. Eigentlich, ja. Drum darf man wahrscheinlich auch so schnell fahren, weißt schon. Ja, aber mir kennten uns die Landschaft e bissel anschauen derweil. Oh, da schau. Ei, ei, ei. Ganz schön verschneit, aber. Ja. Nachher, schau, hier siehst du ja gar nix. Da siehst nix. Na. Und ein schöner Zug, den siehst. Den sieht man. Ah. Der is ganz schön. Ganz schön is er. Wie viel Ding haben wir? Ha? Wie viele Abteile haben wir? Abteile? Eins, zwei. Ja. Oh, der is lang. Da siehst du. Warte, die Ansicht? Nein, die Ansicht. Du siehst ja gar nicht, du siehst das Ende nicht. Na. Da hockt er drin, schau hier, da hockt er. Da hockt er, der Günther. Ein und. Ja, Wahnsinn. So. Also jetzt, muss man noch irgendwas anderes einschalten während der Fahrt? Nein, also eigentlich nicht. Scheibenwischer läuft, Licht is an. So. Fahrgäste haben noch keine da. Na. Das sieht man bei der Ansicht so schön, weil da kannst du mitten reinschauen. Oh ja. Ja, aber da. Einer hockt drin. Siehst du einen? Nein. Na, da is keiner. Na ja, die werden schon kommen. So, 2,5 Kilometer, okay. Bis jetzt is noch nix. Rechts oben haben die Punkte, wo man kriegt, oder? Ja, die Punkte pro diese Fahrt, also nur für diese Fahrt, ja. Da sagt er's ja. Wieso kriegt man Punkte für unter der Geschwindigkeitsbegrenzung? Naja, weil du halt nicht drüber schierst, sozusagen. Weil du halt dich dran hältst, sozusagen, ja. Geht ja auch ein bisschen um Geschwindigkeit, ne? Ja, eigentlich schon. Also um einen Zeitplan. Weil Zeitplan musst du ja einhalten. Ja. Aber ich weiß gar nicht, ob du. Jetzt sind wir aber kurz vorm Ort, oder? Ja, jetzt sind wir eigentlich im Ort, ja. Aber er. Soll man nicht eigentlich abbremsen? Na, er begrenzt überhaupt nicht. So, okay. Alter, da sind wir durchgerauscht durch den Ort. Da sind wir gescheit durchgerauscht. Jetzt müssen wir wieder über einen Ort fahren in Düren. 20 Kilometer. Düren, das hört sich schon ein bisschen deutscher an. Ja. Der Ort davor, wie hat der geheißen? Horrem, Horrem, oder? Ja. Das kenn ich nicht. Nein. Ja, das sind halt die Käfer, weißt du. Ja, was, das ist ja immer Strecke Köln-Aachen, ist das ja immer, weißt du. Und irgendwo dazwischen Käfer. Naja, ist ja klar, der ICE, der schießt ja überall durch, weißt du. Der halt ja nicht. Eben. Wenn du die anderen Fahrten mit der Regionalbahn anschaust, da musst du ja überall halten in die Ortschaft. Der halt an jeder. Ja. An jedem Kaff. Ja. ICE rauscht durch. Ja, da fehlt sich nix. Der gibt da Gas. Ja, wenn wir so weitermachen, werden wir schon gut im Zeitplan sein. Sagt uns ja eh momentan kein Zeitplan an, gell? Na, bis zum nächsten Ziel nicht, ne? Aber ich glaub, die leichte Verspätung vom Anfang, die kann man schon wieder drin haben. Hoffentlich, ja. Ich meine, ich hab jetzt vor dem Ort Horrem hab ich ja ziemlich langsam da tatsächlich. Aber wir sind ja nicht stehen geblieben. Ja. Eben. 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 Dann kann sich das ausgehen. So. Ja, man muss sagen, das ist schon ein bisschen ein monotones Spiel auch, gell? Da hast du jetzt was gesagt, ja. So. Darum lad ich mir halt so gern einen Schaffner ein, weißt du, dass du irgendwas. Ja, dann hat man wen zum Reden. Ja. Muss man nicht die ganze Zeit auf den Bildschirm bloß schauen, gell? Das ist das. Und nichts rührt sich, weißt du. Na, wenn ich das jetzt mit einem Ego-Shooter zum Beispiel vergleiche, dann ist das natürlich eine ganz, ganz andere Liga. Ego-Shooter ist ja Action. Ja, eben. Musst du aufpassen. Ja, klar. Also nicht, dass ich jetzt nicht sagen wollte, man muss sich nicht konzentrieren beim Zugfahren. Das ist natürlich schon auch der Fall, aber sage ich mal, ein anderes Maß. Genau. Wahnsinn. Was ist in Köln momentan los? Wissen wir nix, oder? In Köln? Nein, was wird da sein? Kennen wir uns nicht aus. Na, das ist halt zu weit weg, sag ich jetzt einmal. Genau. Ja. Mal ein bisschen abseits. Ja. Na, aber tatsächlich gibt's ja in dem Spiel auch London Underground, also mit der U-Bahn fahren. Subway, Alter. Das war auch mal was, ja. Aber ist das freigeschalten oder muss man sich das kaufen? Nein, ich glaub, du hast auch so, also das Tutorial oder so mindestens frei. Oder halt die Standardstrecke, wie wir da haben. Wir fahren ja jetzt mal die Strecke. Das könnt ich mir schon vorstellen. Und irgendwo in den USA kannst du auch fahren mit so einem gelben Zug. Aber frag mich nicht, wie der heißt. Die USA, die haben nicht so gescheite Züge. Na. Da hammer in Deutschland schon e bissel besser da. Ich sag einmal, landschaftlich war's vielleicht e bissel interessanter, mal da nüber zum Schauen. Aber sonst sammer ja da daheim, net? Wobei in Amerika, da is halt so, die Landschaft is halt so weitläufig, sag ich jetzt mal. Warst du schon drüben? Weil da han ja so, na, aber da han ja so wenig Einwohner auf so viel Fläche. Das stimmt tatsächlich. Also wenn's da irgendwo in einem Kaff fährst, da siehst du erst mal e paar Kilometer lang gar nix mehr. Ja. Nein, kann ich mir echt vorstellen. Also, wir werden das auf diesem Kanal auf jeden Fall auch noch ausprobieren, liebe Zuschauer. Und pressiert zwar net, aber wir haben ja Zeit. Aber wir werden uns das anschauen. Dann werden wir ja sehen, welche Streck der uns raussucht, weißt schon. Eben. Und dann werden wir da 15 Kilometer über karge Landschaft heizen. Es pressiert ja nix. Na. So, jetzt müssen wir auf Brems steigen, weil er sagt uns, in 1,5 Kilometer müssen wir auf 200 sein. Naja, jetzt sieh ich's da oben. Ja, ich glaub, 1,3 Kilometer. Das ist Zeit für uns tatsächlich, glaub ich. Was heißt das grüne Symbol drüber? Das ist ein Signal, glaub ich. Also grün heißt fahren, weißt schon. Ach so, die Ampelschaltung quasi. Ampelschaltung, ganz genau. Aber wir haben ja brav, wir haben jetzt genau die richtige Geschwindigkeit. Schauen wir mal, ob er runterschaltet. Ja, siehst das. Oh, auf 160 dann sogar. Naja. Dann lassen wir's einfach schön laufen. Auf 3,5 Kilometer. Ja, die automatisch langsamer, oder? Eben. Du siehst da rechts neben der Geschwindigkeitsanzeige, siehst da die Steigung. Also, die Steigung, ja. Es geht grad eh ein bissel nauf auch. Das bremst da immer ein bissel. Was sind die drei Knöpfe neben der Geschwindigkeitsanzeige, also links davon? Das muss Bremse sein. Ob die Bremse aufgeladen ist sozusagen. Aha. Druckluft, weißt schon. Und wenn ich halt Gas geb, dann geht da diese Prozentanzeige nauf. Ja. Na ja. Bei Düren fahren wir jetzt nochmal drüber. Genau. So, dann müssen wir tatsächlich noch ein bissel bremsen, dass wir auf Wollte grad sagen, jetzt dürfen wir noch ein bissel langsamer da. Ja, da haben wir auf unsere 160 kommen. Oh, oh, oh. Jetzt wird's kritisch. Ja. Jetzt wird's kritisch. Nein, das schaffen wir locker. Das schaffen wir noch. Jetzt schau, hier Düren, einwandfrei. Haben wir durch. Haben wir durch. Zack. So, Stolberg. Ja, schöner Bahnhof, schöner Bahnhof. Doch, sollen wir nochmal zurückschauen? Hoppala. Da ist er. Ja. Ja, durch den Schneesturm sieht man nix mehr. Überhaupt nix. Der war schön, ich hab ihn gesehen. Der war ein guter. So, Stolberg am Rhein. Ja. Aber da steht an einem Ort anhalten, gell? Ja, also, weil das der Hauptbahnhof ist. Möglicherweise halt man da schon, ja. Da werden jetzt die Leute einsteigen. Ja, hoffentlich. Nicht, dass wir da wieder. Ja, das war's noch. So, ein bissel Gas kann man geben. Ja, Bremse ist draußen. Weil es geht ja doch bergauf. Eine Uhrzeit gibt er uns aber trotzdem nicht, gell? Nein. Vielleicht kommt Aber das vielleicht kriegen wir die jetzt, wenn die Leute drin sind. Das kann auch sein, ja. Weil die werden sich ja dann beschweren, wenn wir zu spät kommen. Ja. Aber du musst ja pünktlich abholen auch, weißt du? Ja, eben. Das ist das. Na, da hab ich schon einiges miterlebt beim Zugfahren im echten Leben. Ja. Was sich die Leute da so beschweren, wenn man mal ein paar Minuten zu spät ankommt. Da kannst du schon was anhören als Lokführer, glaub ich. Ja, wenn du einen Anschluss brauchst, weißt du schon. Ja. Ja gut, dann kann ich's verstehen. Das ist natürlich logisch. Das ist das, ja. Aber ich bin auch schon mal von Köln heimgefahren mit dem ICE nach München. Ja. Ich sag's dir, hey, in Mannheim oder was, sind wir dann einmal stehen geblieben. Eine Stunde gewartet, nix ist gekommen, weißt du schon. Ah. Ich glaub, es war eh schon 10 am Abend oder was. Ja, das ist immer das Allerschlimmste. Ja. Willst du eigentlich bloß noch ins Bettle? Und dann sowas, weißt du schon. Ja, ich bin auch, das war vor 2 oder 3 Monaten bin ich auch heimgefahren, von Regensburg. Und da ist dann auf den Zug vor uns, also da haben wir zwei Züge in der gleichen Spur quasi gefahren. Ja. Und auf den Zug vor uns ist ein Ast draufgefallen. Alter. Und der hat dann das Brennen angefangen. Wann? Und dann, ja, vor 2 Monaten ungefähr. Aber du warst in dem hinteren? Ich war in dem hinteren. Aber wir haben ja trotzdem stehen bleiben müssen, weil der vorn stehen bleiben hat müssen. Ja, klar. Und dann haben alle gekommen, Feuerwehr, Polizei, alles. Okay. Da war's auch schon, ich Ich weiß net, ich glaab, 9:30 war's, ja. Und dann hammer do 2,5 Stund oder 3 Stund fast gestanne auf der Streck. Boah, krass. Dann is wieder weitergegangen. Ja, ja. Dann bin ich ungefähr um, ja, 12 daheim gewesen oder so. Da bist froh, wenn du mal e Halbi dabei hast, gell? Ja, hab ich leider net gehabt, ja. Ja, Gott sei Dank. Das war das Allerschlimmste. Ja. Dann hockst du 2,5 Stunden rum und schaust bleed, weißt du schon. Und die hinter mir haben aber sogar e Halbi drunken gehabt dann. Ja, hoffentlich. Das war das Allerschlimmste. Ja. Du darfst schön zuschauen, weißt du schon. Da hockst drin, der Mund bappt da schon zusammen. Ja, echt. Na ja, kann passieren, weißt du schon. Das passiert zufällig. Ja. Das kannst net steuern. Na, so Ast, weißt du schon. Der fliegt, wann er mag. Ja. Kannst net aufhalten. Aber da war eine drin, Alter, die hat sich gescheit aufgeregt dann. Echt, oder? Die is nimmer runtergekommen. Ja. Die hat gesagt, dass sie am nächsten Tag, direkt wenn sie aufsteht, eine Beschwerde schreibt. Ja. Wie sie sich beim Ast beschweren? Ja, ich wollt grad sagen, da hab ich gesagt, gute Frau, kann doch der nix dafür, wenn er anhalten muss. Ja, echt, hey. Naja, was willst machen? Umdrehen is auch immer schwierig, weißt du schon. Wenn du sagst. Ja, umdrehen kannst net, weil es stehen ja hinten, kommen ja die anderen schon noch. Das is ja das, ja. Und bis du das dann kommuniziert hast und so weiter, is ja klar. Ja, da kannst nix machen. Da machst du überhaupt nix. Da kehrst du grad. Ja. Jetzt fahren wir mal wieder ein bissel langsamer. Ja, gute 150 dürfen wir, 160, glaub ich. Aber wir haben ja auch noch 8 Kilometer, ne? Und mit die Übergänge müssen wir nix regeln, gell? Was meinst? Die haben schon vorher gestellt. Die Schienen. Die Schienen, ja, ja, da haben ja ab und zu so Schienenübergänge. Ja. Und es eigentlich sein, dass man da mal aus Versehen in den falschen reinfährt? Nein. Ach, das ist alles schon vorher festgelegt, oder? Nein, da muss ich auf jeden Fall nix machen. Und das ist ja normal. Das tät aber das Spiel ein bissel spannender machen, find ich. Ja. Wenn du Stellwerksimulator auch gleich machst. Das war's. So, jetzt könnten wir uns mal noch mal die Umgebung anschauen, oder? Ist schon soweit. Also, Obacht. Hui. Ah. Ja, da ist ein paar Häuser. Da ist grad net viel los, muss ich sagen. Ein Holz. Ein Holz. Ein Holz haben sie angelagert. Ja, da können wir rüber schauen. Da schau her. Schön. Ja, hyperrealistische Darstellung. Ja, doch. Schaut schon gut aus. Bei uns geht wieder gar nix drin. Die Hund. Nein, also ich muss auch sagen, vom so Spielumgebung und so und auch Interieur, das ist alles schon sehr, sehr realistisch gemacht. Schaut so, das ist jetzt ein ICE, wo wir fahren, oder? Ja, der Dreier. Schaut der innen so aus? Der schaut tatsächlich innen so aus, ja. Hast du da schon mal drin geguckt? Ja. Ja, vor allem diese Klos da, die du da links siehst, das ist halt so in der Kurven drin. Das ist genau so, ja. Doch, doch. Haben sie sich bemüht. Doch, da kannst nix sagen. Na, keine Leistung. Wir müssen ausschalten, genau. 2 Kilometer, sagt er, 120, dann werden wir langsam runtergeregelt für den Bahnhof. Dann werden wir schon langsam einfahren in den Hauptbahnhof. Ja. Zeit wird's. Ja. Und das um 9 in der Früh, weißt du schon. Ja, stimmt. 9 in der Früh haben wir's. Okay. Ja, das ist eine angenehme Zeit. Um 8 haben wir losgefahren, oder? Was war's? Ich glaub, halb 9. 10 nach 8. Oder, nein, nein, halb 9, genau. 8:30 war, glaub ich, der Plan. Oh, scheiße, ich muss bremsen. Runter vom Gas. Ja. Ja, das schaffen wir ja locker. Ja, das schaffen wir locker. Weil, haben wir's schon, ja. Jetzt halt. Jawohl. Bissel bergauf geht's auch schon. Hey, das hilft ja mit. Na ja, ganz gemütlich, ja. Eben. Bist schon mal bei Starkregen gefahren? Ich glaub, Regen hat's auf jeden Fall auch mal als Challenge gegeben, ja. Da hast du dann immer einen Scheibenwischer ein- und ausschalten und Scheißdreck, weißt du schon. Das war der Zeich da. So, 110 sagt er, ja, passiert net, aber wir haben's ja eh schon. Also ich sag ja, dafür, dass es schneit, ist jetzt das net so schlimm gewesen. Na. Also bisher zumindest net. Also an der Bremsleistung merk ich's schon ein bissel, muss ich zugeben. Aber es is alles im Rahmen. Ja, jetzt fahre mer schun langsam ei. Ja, 1,6. Jetzt siehst du schun e rote Ampel. Ja, genau, jetzt siehst du das rote Signal. Ja, ich tu mal e bissel auf Brems, sag ich mal. So en Zweier. Eirasen brauche mer ja net. Na, Schmarrn. Ja, und wenn mer eh koi Zeitangabe haben, dann is doch das gewandt, weißt du, dann könne mer uns so Zeit lassen. Musst jetzt du manuell aufs Gas immer drucken oder fahrt der dann automatisch weiter? Naja, na, also ich muss schon das Gas geben, wenn's passiert, aber beim Zug is es tatsächlich so, der hat halt so eine Trägheit und ein Gewicht, ja, dass der sowieso immer sauber anschiebt, weißt du. Also auch wenn ich jetzt von der Brems runtergeh, der verliert vielleicht nur 3 km/h und dann schiebt er aber noch gut an, ja. Ja. So, jetzt müssen wir mal schauen, dass wir hier ankommen. Jetzt fahren wir mal langsam ein. Ja. Dann müssen wir aufpassen, dass wir nicht einschlafen. Ist schon soweit. Nein, jetzt hab ich tatsächlich ziemlich runterbremst, obwohl wir nur einen halben Kilometer haben. Und bergauf geht's auch noch, das ist ja das. Ja. Jetzt sind noch keine Leute da, die wo sich beschweren können. Nein. Ich bin gespannt, was am Bahnhof rumsteht da. Was für Gschwerl oder was? Nein, ob überhaupt jemand einsteigen will. Gschwerl, Kruzifix. Na, jetzt darfst du aber runtergehen. Jetzt steigen wir weiter auf. Ja, jetzt haben wir ja dann gleich da. Ja, da siehst du den blauen Punkt. Ja, da müssen wir hin, oder? Genau, da muss die Schnauze stehen bleiben, ja. Hä? Da ist ja nicht einmal ein Bahnhof. Nein, da ist kein. Oh, scheiße, ich bin zu langsam. Jetzt ist er stehen geblieben. Jetzt ist er stehen geblieben. Wenn wir nochmal Gas geben. Nochmal anschieben. Ja. Oh Gott, was das Energie kostet. Das wird teuer. Ja. So, jetzt. Ah, die Leute stehen ja da im Schnee, oder? Nein, da steht keiner. Ah, da steht keiner. Nein, das ist bloß so ein Schüttel oder was. So, wie viel? Ich weiß jetzt nicht, was wir jetzt da machen, ehrlich gesagt. Ja, nicht. Ja, ich werd jetzt dann nochmal aus dem Fenster rausschauen, weil das kann's ja nicht sein. Oh. Wir haben einen Zug, der sich mit einem Zwischenfall auf dem Bahnsteig befasst. Aha, umgeleitet werden. Wir müssen umgeleitet werden. Ei, ei, ei. Okay. Weil da war jetzt, wenn man da rausschaut, da war ja wirklich nix. Ja, wir stehen da irgendwo in der Pampa jetzt grad. Aber gescheit. Oh, jetzt darf ich. Jetzt darf ich. Jetzt werden wir umgeleitet. Ja. Hat einer einen Unfall gebaut. Oh, halt, das Signal ist noch rot. Da bleiben wir stehen. Aber jetzt steht wenigstens dort, in 1,6 Kilometer ist der Halt. Na, da müssen wir drüber fahren. Über, ah ja, Tatsache. Über. Tatsache. Nicht halten. Stimmt, ja. Ich bin mir aber jetzt echt nicht sicher, ob ich fahren darf, weil das Signal ist rot. Ampel ist rot. Ampel ist, oh, da kommt jetzt auch. Jetzt ist grün. Jetzt ist grün. Jawohl. So, der Harry, und auf geht's. Harry, grüß dich, servus. Servus. Wahnsinn. Dass der sich noch hertraut. Keiner drin. Hast du nix gesehen? Die fahren alle leer. Ja. Kann's nicht sein. Bei dem Wetter bleiben Leute daheim, weißt du schon. Die fahren aufs Bier. Ja. Die haben sich 15 Halbe reingestellt, das läuft einfach. Was haben wir eigentlich heute? Donnerstag? Heute ist ein sogenannter Donnerstag, ja. Ist heute Donnerstag, okay. Mhm. Dass du frei hast? Ich? Du? Ja, ich hab frei. Aha. Du doch auch, oder? Ich? Ja. Ich hab Semesterferien. Ja, eben, das ist ja das Gleiche, oder? Oh, oh. Was ist jetzt? Oh, oh. Oh, oh. Ja, jetzt bist du aber. Jetzt waren wir schon im roten Bereich mit der Geschwindigkeit. Oh je. Ei, ei, ei. Ich darf bloß 35 fahren. Das sagt er aber auch nicht vorher, gell? Das ist. Keine Ankündigung. Na, das ist so frech, weißt du schon. Das ist der Kotz. Ja. Nein, ich hab tatsächlich gestern meine letzte Prüfung geschrieben. Ach, du hast jetzt halt nur eine Prüfung geschrieben? Ja. Kann's ja nicht sein. Das war's aber so. Das kann's nicht sein. Das kann's nicht sein. Und tatsächlich hab ich jetzt 2 Tage frei. Und dann geht's tatsächlich am Montag los, ja. Ja, ja, am Montag geht's weiter bei mir. Bei dir auch, ja. Okay. Hochschulen haben ja schon vor 2 Wochen angefangen. Richtig, genau. Die sind schon fleißig bei mir im Haus. Aber warum hast denn du jetzt halt nur eine Prüfung geschrieben, wenn das neue Semester schon gleich losgeht? Nein, also das muss man dazu sagen, ich habe aus dem ersten Semester die Prüfung nachgeholt. weil ich die da nimmer geschrieben hab. Aber letzte Woch hab ich tatsächlich eine reguläre Prüfung aus dem zweiten Semester noch geschrieben. Sag einmal. Ja, die anderen hab ich alle schon Ende Juli, Anfang August gehabt. Ja, logisch, weil da ja eigentlich das Semester schon vorbei ist. Richtig, ja. Aber na, hat er gesagt, wir machen die, ganz schön aus, die Baum. Wir machen die einfach im Oktober, da habt ihr ja Zeit. Ja, ja. Ja, aber ist ja gut, weil dann musst nix anderes machen, dann kannst dich nur auf die Prüfung vorbereiten. War tatsächlich so, also es war nicht verkehrt. Du musst halt, wenn du halt rauskommst aus deinem Urlaub, August, September, musst du halt irgendwo einen Ansporn finden, dass du sagst, okay. Oh ja, das ist schwierig. Jetzt gib ich wieder Gas. Das war halt das Hauptproblem, sag ich mal. Aber hat schon hingehaut, mein ich. Warst du im Urlaub? Ja, freilich. Also im richtigen Urlaub, mein ich jetzt, im Ausland? Nein, das nicht. Also wenn du Rheinland-Pfalz als Ausland siehst, ja. Ja, dann ja. Ja. Oh, da stehen ein paar Leute. Siehst du das, was da los ist? Aber wir müssen über einen Ort fahren. Ah, stimmt. Bleibst du trotzdem stehen? Nein, ich muss ja gar nicht. Ich glaub, die warten nicht auf uns, oder? Nein, die laufen vorbei. Aber jetzt, wo du es sagst, ich wollt nämlich echt stehen bleiben. Okay. Jetzt haben wir eine Uhrzeit. Oh, oh, nur. Nur eine Minute. Gas geben. Ja, das wär eine knappe Geschichte. Ja, spitze. Ja, aber Aachen Hauptbahnhof ist doch jetzt unser Endziel, gell? Ja. Aber jetzt haben wir ja keinen mitgenommen. Nein. Wir sind jetzt allein hingefahren von Köln nach Aachen. Wahrscheinlich steigen in Aachen die Leute ein und wollen heimfahren, weißt du? Ach so, so müssen wir nochmal zurückfahren. Ja. Hoffentlich nicht. Ah. Nein, es langt schon wieder. Okay, jetzt kann ich wenigstens auf 60 beschleunigen. Aber das kann's doch nicht sein, dass uns die 2 Minuten Verspätung am Anfang jetzt so viel gekostet haben. Ja, ich weiß auch nicht. Ich glaub, der hat aber einfach nicht mitgezählt, dass wir da jetzt mittendrin stehen bleiben müssen, weißt du schon. So, dass wir umgelitten worden sind. Ja, das war ja fatal. Wir haben ja mindestens 2 Minuten gestanden oder was und die Abbremserei und wieder Gas geben, weißt du schon. Dann haben wir ganz langsam durch die Ortschaft durch müssen. Das ist das Nächste, ja. Das wirkt sich alles auf die Zeit aus. Ja, und jetzt sind wir halt drüber, gell. Ah ja. Du, mir ist ja gleich wurscht, wenn keiner drin hockt. Jetzt halt. Oh, was ist denn da rechts von uns? Was ist da? Na, andere Seite. Das ist links. Ja. Das ist eine Industrie. Industriehalle. Ja. LKW steht rum. Stimmt. Hat aber auch nicht bei dem Wetter schon, ja. Nein, bei dem Wetter fährt keiner außer mir. Ja. Wir haben halt eisern, weißt du schon, und dann da den Verkehr aufrechterhalten. Der kommt gar nicht mit dem Schnee zurecht, schau das an. Diese Prozentanzeige, die gibt Gas. Eigentlich bin ich konstant auf 100. Oh, Scheiße. Das war der Richtungswender. Oh, oh. Vorwärts. Unterm Fahren Richtung ändern ist nicht, ja, nicht das Schlauste. Das war wirklich fatal. Was ist noch die Prozentangabe? Oh, Scheiße, der Zug sagt irgendwas. Okay. Na, ich glaub, wir haben Sieg gekriegt. Ja, aber er gibt kein Gas mehr. Scheiße. Einmal runter und wieder Gas geben. Jetzt. Ha, Glück gehabt. Was hast du gesagt? Was macht noch die Prozentanzeige links? Ja, die sagt mir, wie viel Prozent, dass ich Gas geb, wenn ich da Leistung regel, verstehst? Aber durch den Schnee kommt der halt nicht zurecht. Eigentlich sollte ich konstant auf 100 bleiben. Oh Gott, ich muss bremsen. Scheiße. Ah, wir dürfen nicht zu schnell fahren. Jetzt bremsen, du mal bremsen. Ja. Ja, oh, genau. Durch den Tunnel durch. Oh, oh, oh. Erste Mal die Fahrt. Ja, es wird leicht. Das ist immer spannend. Da kommt gleich der nächste. Siehst du das? Dass da so bergig ist zu Aachen hier. Hätt ich auch nicht gemeint. Schau hier, da ist er. Kommt der Michael? Ja. Zieht er vorbei. Den kann man nachher anrufen und fragen, ob der wenigstens Leute dabei gehabt hat. Ja. Den kann uns das sagen, weißt du schon. So. Ich glaub, so drastisch wird die Verspätung gar nicht. Nein, ich denk's mir auch. Ich rechne mit so 6, 7 Minuten Verspätung. Ja. Das ist ja im Rahmen, sag ich mal. Das ist im Rahmen. Ja. Naja gut, wir müssen langsam in den Bahnhof reinfahren, ne? Das kostet auch ein bissel, aber kriegen wir schon hin. Das is halt aa bloß 140, ne? Ja, jetzt sin ma von der Geschwindigkeit her e bissel begrenzt momentan. Richtig. Dass ma dann auf 120 sogar noch runtergehen. Ja, ja, das werd uns blühen. Ei, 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 ei. Uah. Na ja, gut, es sin bloß noch 3 Kilometer beim Zug, das is net viel, weißt schon. So. Bissel neibremsen. Das kriegen ma schon. Alle. Ja, einwandfrei schon, ja. So, jetzt fahren ma durchs Industriegebiet durch. Ja, mir haben da die, was haben ma vertreten? Die Kohleindustrie haben ma vertreten. Stimmt, das stimmt. Automobil, hab ich gehört. In Aachen. Gibt's da auch. Oh, schau hier, Bahnhof. Da rauschen ma aber vorbei. Ja, da rauschen ma vorbei. Das is noch net der Haupthalt. Naja, siehst, 4,5, da geht schon was. So spät sin ma net da. Jeder Zug so kommen tät, da war ich glücklich. Ja. Aber echt. Oh, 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 oh. Ja, auf 70 runter, das schaffen ma noch. Das schaffen ma, ja, freilich, haben ma ja schon. Haben ma. Es geht ja so bergauf, weißt schon. 0,4 Steigung, boah. Ja, das is schon net schlecht. Doppelte von vorher. Ja. So, 70, okay. Ja, jetzt kommen ma dann genau. Jetzt kommen ma gegen das Ende. Jetzt musst du noch e bissel bremsen, aber jetzt haben ma dann 40. Ja, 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 ja. Haben ma Sechser Brems rei. Gut. Kannst das lösen, mein ich? Ja, einwandfrei. Also sogar fast noch e bissel Gas geben. Ich geb grad schon wieder e bissel Gas, ja, weil dass mir e bissel im Zeitplan bleiben. Wollen auch net allzu viel Punkte verlieren dadurch. Das is es. Ah, jetzt haben ma schon wieder gut. Schauen ma, dass ma bei 40 bleiben. Ja. Jetzt passt schon. Du, es sin bloß noch 600 Meter. Da vorne is der Bahnhof. Dann haben ma eh schon da. Dürfen ma dann wieder auf 80? Ja. Schieß ma durch den Bahnhof durch. Aber wir müssen erst einmal halten. Ja. So. Guck mal an. Da am Bahnsteig. Jetzt, okay. Alter, jetzt sehen ma ihn schon. Da is er. Da kann ma jetzt einmal die Dinge ummachen, die Umgebungsansicht. Hupen. Ich hab gehupt. Ja, nein, ich muss jetzt bremsen, ich kann jetzt noch net rausfahren. So. Ja, wir sind doch noch lang net da, oder? Doch, 300 Meter. Aber der Zug is ja, weißt schon, träge. Ja, okay, e bissel Gas geben. Ja, ich glaub, da können ma Gas geben. Sonst kommen ma net an. Muss ich noch e bissel Gas geben. Sonst denkt die Frau da, dass bei uns einsteigen muss. Ja. Ja, voll scheiße. So, ganz gemütlich. Alter, die Schildl oben schauen auch so aus wie an jedem Bahnhof, gell? Ja. Das is schon schön designt. Doch, doch. Ja, kannst nix sagen. Jetzt gehen ma nochmal hinterschauen. Schöner Bahnhof. Ah, das is ein optimaler Bahnhof. Aachen, einwandfrei. Schön überdacht. Ja. Ah, da vorne müssen ma erst halten. Na ja, gut. Überdachung, das hat net jeder Bahnhof, sag ich jetzt mal. Na. Kann ich jetzt da liegen net behaupten. Ja. Wenn's überhaupt einen Bahnhof geben tät. Ja. Das war's, Alter. Ja, jetzt komm ma. Jetzt haben ma natürlich dann noch e bissel. Jetzt musst du aber Bremse e bissel neihauen, Bro. Ja, jetzt haben ma natürlich noch e bissel verblempelt. Ui, ui, ui. Wow. Aber wir bremsen nei. Ja. Nein, wir stehen da einwandfrei. Da fällt sich gar nix. Siehst du das? Türen, Türen auf. Jetzt nur die Türen aufmachen. 7 Minuten Verspätung, das passt noch. Das war rechts, gell? Rechts öffnen. Türen geöffnet. Was rechts? Ja, das stimmt schon. Aber wo han die Leute? Die han im Bahnhof. Die han halt ganz hinten. Ach, so weit haben wir vorgefahren. Wir han wirklich weit. Du siehst ja fast den Bahnhof nimmer. Da sind wir. Da ist der Bahnhof. Ach so, da zeigt's an, wenn's fertig haben, wenn wir einsteigen, oder? Ja, das Gelbe da oben, ja. Ah, ja. Und darf ich wieder zumachen? Ja, jetzt darf er sich erst einmal hinhocken. Na klar. Dann gehen wir mal durch, oder? Jetzt, ja, wahrscheinlich ist die Fahrt dann für uns beendet tatsächlich. Ja. Danke fürs Abschließen der Fahrt. Jetzt kommt die Statistik noch. Fahrt der Herbert dann weiter, oder? Der wird weiterfahren, ja. Schau hie. A Goldnote. Günther is auf Level 9. Ja, ja. Einwandfrei. Sauber. Aha, schau her. Du kriegst für den Günther, für die Strecke und für den Zug. Wahnsinn. Boah. Und vorher haben wir, glaub ich, für die Strecke. Na? Für den Zug, weil der war auf Level 5, ja. Genau. Siehst du's? Wo is das jetzt a gute Punktzahl, 8438? Ich glaub schon, wenn wir da Goldnote kriegen, warum nicht? Ja. Kann sich sehen lassen, oder? Doch, doch, doch. 7 Minuten Verspätung, das is im Rahmen, sag ich jetzt mal. Ja, das muss im Rahmen sein. Geschwindigkeitskurve is optimal, oder? Ja, also ich mein, die rote is die Beschränkung und wir sind gefahren, also schöner geht's nicht. Aber hallo. Wahnsinn. Na ja, gut. Ich find, das war a schöne Fahrt. Doch, kann man sich nicht beschweren. Na. Danke, Fabi, dass du es geschafft und dabei warst. Ja, ich bedanke mich bei dir fürs schöne Fahren. Gell? Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Genau. Servus. Pfiat eich.